Herzlich willkommen, egal wo du bist. Schön bist du da bei unserer letzten Sendung von dieser Online-Sonntagsschule. Heute gibt es aber eine ganz besondere Sonntagsschule oder Lektion. Sonntagsschule ist ja nicht mehr, haben wir euch letztes Mal schon gesagt. Das Mal gibt es nämlich keine Geschichte, es gibt auch keine Lieder, aber dafür gibt es etwas ganz Spezielles. Nämlich, wenn wir euch mitnehmen auf eine Reise hinter die Kulissen. Dass ihr seht, wie das denn so gelaufen ist da bei den Aufnahmen, was wir so gemacht haben. Und wir wollen euch unsere Highlights von dieser Serie erzählen. Und darum, Nathalie, willst du mal erzählen, was war deine Lieblingssendung gewesen? Oder hast du einen Lieblingsmoment in dieser Sendung? Ich denke, die Aufnahme, die wir gemacht haben in der Zionshalle, ist recht ein lustiger Tag gewesen. Dort haben wir so viele verpatzte Szenen gehabt und so viele lustige Sachen sind dort passiert. Das ist, glaube ich, meine Lieblingsfolge. Ja. Da gibt es ja ganz etwas Lustiges. Darf man das auch zeigen von dir? Ja, in ist dem okay. grossen Saal, hä? Ja. Ich sehe es einfach jetzt gerade da. Also, ja. Das würde ich auch nicht machen, wenn die Leute wieder drin sitzen. Nein. Ja, und Josh, was war denn eigentlich deine Lieblingsfolge gewesen? Also meine Lieblingsfolge, also zum Filmen, die schönste, habe ich gefunden, die, wo wir da in Regensberg gsi sind. Und die Geschichte von der Ruth und der Naomi und der Orpa erzählt haben, und zwar der Anfang und nachher immer nachgestellt haben und nachher sind wir wieder ein bisschen filmen, auch in der Stadt. Das war mega schön gewesen, so ein richtig toller Tag gewesen und die teilweise wirklich schöne so Kameraeinstellungen so in die Ferne gesehen und dann haben sie da so etwas, dann hat man übergeschwenkt und zum Josi und so. Ich habe das mega schön gefunden. Ja, meine Lieblingsserie oder Sendung war, glaube ich, wo wir einmal, da sind wir unterwegs gewesen und noch ein paar andere, die gefilmt haben. Und dann haben wir gar nicht gewusst, wir wollen filmen. Und dann haben wir gesagt, gut, das müsste ein Feld sein, es müsste ein bisschen schön aussehen, es sollte wenig Leute haben. Und wir haben nicht gewusst, wir können filmen. Dann sind wir einfach ins Auto eingestiegen und losgefahren. Dann haben wir gedacht, komm, wir gehen mal da links schauen, vielleicht ist da etwas Schönes und jetzt gehen wir noch ein bisschen weiter. Dann haben wir die mega schönen Orte gefunden, die genau passend waren. Dann haben wir auch überlegt, wir können ein Quiz machen. Dann hat Josh die Idee, wir können dort hinten, da beim Wald ein bisschen rauf sitzen. Und dann war alles ganz spontan gewesen. Das war meine absolute Lieblingssendung gewesen. Das ist wirklich cool. Aber das ist jetzt so, das meiste von denen haben ihr auch gesehen, außer die eine Szene da. Aber das meiste haben ihr schon gesehen. Aber eigentlich wollen wir euch heute noch ein paar Sachen zeigen, die wir eigentlich noch nicht so gesehen haben. Dort, wo ich einmal vorher und nachher geschnitten habe. Oder wenn wir vielleicht, dann, wo wir dann gefunden haben, nein, das müssen wir nochmal neu drehen, weil das ist nicht perfekt. Heute zeigen wir mal ein bisschen eure Hinterkulissen. Und ich denke, am besten fangen wir gerade an, am Anfang, im März, 22. März, glaube ich, war es, die erste Sonntagssendung, die wir dann aufgenommen haben, in dieser Woche vorher. Und ich glaube, kaum einer von uns war schon mal vor der Kamera gewesen und hat müssen so eine Sendung machen. Selbst der Josi, der die Andachten macht, ist sehr nervös gewesen. Und ich denke, wir zeigen euch mal so ein paar Einblicke ganz vom Anfang. Haben wir von den Kindern. Wir werden bei dir ruhig sein. Du dort, Amy, habe ich schon gesehen. Du, ist das echt jetzt? Nein, noch nicht angefangen. Doch, ich bin schon ganz in dem Film. So fest. Im Abspann. Genau. Soll ich am Boden sitzen? Hilft dir's? Also, nein, ist schon gut. Ich muss nur gut, bis wir anfangen. Du schaust in die Kamera und nicht zu uns. Die Kinder Nein, sind nein, dort. eine Chance, weißt du, eine Chance. Nachher ist, wenn es nicht gut ist, dann sagst du, hey, Abbruch, Abbruch, gell? Hey, schau mal, das Zettel wirklich noch. Ja, das ist, nein, das ist scheiße, dass ich weiss, woher es steht. Ah, man sieht es nicht. Ah. Man sieht's nicht. Aber schön, das heisst, Du kannst egal in welche Kamera schauen. Ich tue dann einfach aufschauen. Aber jetzt auf Bilder, ich mache einfach so wenig Bilder. Normalerweise schaust du eigentlich die Kinder an. Aber du kannst auch mal ein bisschen in die Genau, ja, das schon. Aber jetzt für die Bilder am Anfang. Ich tue einfach so, wie wenn ich das Kind Bild sehe. Wie die jetzt. Soll ich mich auch noch mal vorstellen? Also, nein, nicht vorstellen. Aber, Hallo zusammen! ja, kurz begrüßen, hoi. Nein, ist der blöd. Wir können ja Danke, Josi, für die Ja, danke, Joshua, für deine Botschaft oder so. Ah, nein, Nein, es ist noch ein Lied dazwischen. Nein, komm, ist egal. Ist egal, niemand will wissen, wer du bist. Also ich kann jederzeit anfangen. Warte. Wir müssen noch nicht gerade. Willst du gerade filmen, wir schon? Ja, wie das. Ich lasse einfach laufen. Komm, ich halte mich. Klar, ab! Ich bin noch nicht mehr da. Ja, jetzt mach. Jetzt hättest du anfangen. Weißt du, du musst fühlen. Was soll ich? Ja, schnell, Nati. Mach. Ich kann nicht spontan reden, ich kann nicht unspontan. Ja. Okay. Wie heisst unser Fernsehsender? Kinder wollen. Die Frage ist, brauchst du direkt noch? Ja, wir Ja, herzlich willkommen zu Zu unserer unserer, Show. Herzlich willkommen zu unserer Sendung. Okay. So ist es. Oder zu der Sonntagmorgen. Nein, ich würde nicht auf den Sonntagmorgen. Die anderen würden es am Sonntagnachmittag oder am Sonntagabend. Ja, aber dann müsst ihr jetzt das nächste Mal Sonntagmorgen kommen. Ich erzähle wieso sagst du ja. Und jetzt die Regie sagt, ich gehe, mach mit der Regie. Wirklich? Doch, das ist gut. Warte mal schnell, warte mal schnell. Du den Kopf nochmal. Hey, andere Seite. Also ganz normal. Du mal ganz normal reden. Hallo, was Problem? Hallo! Ah, jetzt genau ein bisschen runter. Also siehst du, jetzt hat es wieder Schatten von der Blume im Gesicht. Dann haben Das ist wir wirklich nicht Ui! Siehst du, als wenn ein schwarzer Fleck. Das ist mir Nimm die andere Blume nicht, da ist sie. Ja, die ist besser. Ja, die ist schon wieder. Ja, gut, wir können ja die Skiwerfer abstellen, die haben wir vorher nicht gehabt. Aha. Oder wir nehmen es echt frontaler. Ja. Here we go again. Ja, wenn das so weitergeht. Also, nein, wir machen mal nichts. Auf der Missionsstation hatte ich dann den Herrn Lu getroffen. Und dann sind wir noch ein paar Tage mit dem Zug und mit dem Reisebus ein paar Tage unterwegs gewesen. Ah, mit dem Rössli. Sehr gut. Gut. Jetzt ist es wieder gehen. Und nochmal eine Runde. Okay, ja, jetzt so ist das Licht gut so, oder? Willst Ja, das passt. du den Hut wirklich irgendwann weg? Willst du auch weglassen, oder? Ich hebe. Hebst du Sieht blöd aus, oder? Wenn ich ihn hebe. Nicht so gut, ja Es ist gut. auch schwierig, zum alles anbinden. Ein Wenn sie mir so winddeckig gibt. Okay, gut. Jetzt lädt es wieder ein bisschen an. So, okay. Ah, Okay, ich sag, wenn los. zu mir ist es gut, ja, kannst los. Jetzt hat er Gras geschmeckt. Jetzt musst du ein bisschen raufziehen. Da. Genau, das habe ich mir im Fall noch nie gezeigt. Aber das ist im Fall etwas Wichtiges. Am Anfang von so einer Szene, wenn wir filmen mit der Kamera und den Ton, den wir mit dem Mikrofon aufnehmen, und das ist nicht immer, das ist nicht auf der gleichen Spur, dass man es nachher kann, schön, dass es zusammenpasst, dass die Stimme nicht verschoben ist zu den Maulbewegungen, muss man ein Signal haben. Und am Anfang haben wir das einmal mit so einer grossen Klappe gemacht. Und dann mit der Zeit haben wir gefunden, klatschen langt eigentlich auch. Und es hat sich dann so herausgestellt, dass wir so einen richtigen Profi unter uns hatten, der das immer so richtig mit Enthusiasmus gemacht hat. Ja, wenn man es dann mal kann, ja. Ja. Ich würde sagen, wir zeigen einfach mal so ein paar Szenen, wie das immer weitergegangen ist, so die Steigerungslauf. Ich darf nicht sehen, gell? Das haben wir schon da nicht, oder? Nein, das Bild kaputt machen. Kannst du mal Klappe machen? Wer möchte es sehen? Ich mache einmal für dich und einmal für dich und einmal für dich. Also das müsste sehen, das Nein, ist wirklich okay. Ist gut. Ist jetzt das erste Mal, was ich jetzt mache. Und eins, und zwei. Einfach mal einen rechten Touch. Das ist jetzt das Intro, hä? Sorry. Jetzt gerade durchgeschlagen, sorry. Sorry. Hörst du auf Lachen? Du weißt, es ist doch Intro geschlagen. So. Also, gut. Jetzt ist gut. Okay. Gut. Einfach klatschen. Einfach laut. Ja. Gut. Ja. Willst du das gerade zu? Doch, doch. Aber Gut, ich fange an, okay? Ja. Achtung! Tschack, da bin ich wieder. Oh, jetzt Nathalie, nochmal die Klappe, ja voll. Ich will nicht, ich bin der Oh. Tada! Nati, wirklich nicht. Jetzt. Was hast du? Ja, der Ton macht auch so. Chefsache. Hi. Nathalie, dein Einsatz. Oh, ja. Sonst übernehme ich. Josi hat es vorher fast besser gemacht. Das ist jetzt aber eine ganz nette Sache. Du jetzt! Jetzt nein! Ich habe eingeschnappt, gell? Rufen Sie den Doktor. Jetzt! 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 Timo! Oh. Looking in the Also, was soll ich für Geburtstag? Nathalie, dein Einsatz! Also wir sagen genau das. Jesus ist der Erlöser der Straße, der Sünd, er ist der Person. Sehr gut drauf. Also. Ja, und im Fall, Kinder, die Moderation ist gar nicht so einfach, wie es aussieht. Vielleicht denken die daheim, sitzen nur an und sagen herzlich willkommen und das ist so schon gewesen. Aber eigentlich steckt richtig viel Aufwand dahinter. Besonders für uns, da müssen wir schauen, dass wir nicht schnell reden und dass wir das Richtige sagen und die richtigen Namen zur richtigen Zeit verwenden. Ist gar nicht so einfach. Komm, wir schauen doch mal, was der Josh da für Szenen, die wir dort verpatzt haben, gefunden hat. Machen wir. So zum Morgen schon einstellen. Das also, wir machen das. Oh ja, jetzt müssen wir uns beruhigen und dann durchmachen. Los geht's. Also, herzlich willkommen zu unserer... Guten Morgen. Also, was? Endlich. Also, herzlich willkommen zu unserer Sendung «Cool». Sollten wir nicht in der Bibel nachschauen, was die Bibel dazu meint? Hey, apropos Bibel, da gibt es so ein Lied drüber. Wir haben doch das irgendwo... Ah, da hast du es. Oh ja. Hey, kennen wir das Lied? B-I-B-E. Komm, das singen wir miteinander. Stehen auf, wo immer wir sind. Singen wir zusammen das Lied B-I-B-E-R. Oder so. Heinrich Geschwind. Heisst Heinrich Geschwind? Okay. Heinrich Geschwind. Heinrich Geschwind, vielen Dank für das Interview. Haben wir wieder etwas Neues dazugelernt? Ist perfekt. Okay, also schalten wir schon um. Ja. Also, wir schalten gerade um zum Thema Stärken und Schwächen zum Heinrich Geschwind. Und darum haben wir jetzt gerade übergeben am Herrn Knüsli und dem Herrn Dr. Geschwind. Bis nachher. Wie heisst der Typ? Der Dr. Geschwind! Aber du sagst ja noch, ich bin nicht wahr. Du hast jetzt trotzdem so gesagt, wie wir es nicht... Nein, Geschwind. Und darum gehen wir gerade über an Heinrich Geschwind. Heinrich Geschwind. Heinrich Geschwind. Wieso heisst der Heinrich? Weißt du den Namen? Das ist doch Heidi. Doch, natürlich gibt es Heinrich. Ja, mach jetzt. Oh, okay. Ja, Heinrich Geschwind, unser Sportreporter, hat zurzeit bei sich in der Tagesschau gerade auch einen Star und zu ihm wollen wir jetzt gerade auch umschalten. Ja, willkommen bei unserer Ostersendung. Ja. Ja, verschlagen. Ja, und das ist also selten. Ich weiss nicht, was. Ja, auch, er hat nicht Oh, nein, ich will das schon im Plan machen. Und er hat sich etwas ganz Spezielles vorbereitet und ausgedacht für die spezielle Ostersendung. Darum ab ins... Nein, Ostern ist nicht erwähnt worden, hast du schon Dann kann ich ja knipsen. Ab bis Ostern. Ab bis Ostern gehen. Ohne von euch beim Pult habt ihr ein Hebel, das könnt ihr einfach umschalten. Und wenn ihr es wieder zurückwendet, dann müsst ihr dann einfach wieder zurück. Okay, gut, wir probieren es. Danke vielmals, Herr Geschwind. Ja, gerne. Könnt ihr geschwind probieren? Nicht zu übersteigen. Okay. Das ist gut. Ich bin nicht der Helfer vom Herrn Geschwind. Ich sehe euch. Aber das kannst du jetzt nachher korrigieren. Ja, aber wie geht es denn jetzt weiter mit der Geschichte? Für das haben wir Noemi und Nathalie wieder da. Könnt ihr uns ein bisschen erzählen, wie geht es jetzt weiter? Genau, wir fahren wieder weiter in unserer Serie mit dem Abenteuer durchs Wüstensand. Was aber... Das klingt so cool! Abenteuer durchs Wüstensand! Ja. Zum Ende von dieser Sendung. Vielmals sind wir alle da gewesen, im ganzen Team. Vielmals. Das Danke vergessen. Das Danke vergessen. Ja, okay, jetzt müssen wir mal anrufen. Bist du bereit? Gut. Gut. Micha? Knüsli? Micha, hallo! Ihre Reise. Wir zwei sind ehrlich gesagt schon noch froh. Bist du am Filmen? Nein, jetzt ist der Wir sind froh, dass wir jetzt aussteigen können und den gewagenen Zug verlassen. Aber der Gladys, der geht die Geschichte noch weiter. Genau. Und wir haben wieder einmal Fragen vorbereitet zu der Geschichte. Wenn wir das die erste machen? Hey, voll! Die erste Frage ist... Hey Leute. Regen, das ist der chinesische Regen! Locker, locker, locker. Okay, was machen wir? Also. Aber wir brauchen Fragen dann von jetzt. Jawohl. Die zeigen, du bist so ein Asi, Irina. Was ist? Ich hätte gehen. Was ist das? Sie hat so fette Nein, nein, gib hoch. Ich lache mich gut, so hässlich. Hey, komm mit! Hey, mega cool! Hey, hast du Schwimmmesser? Ja, perfekt! Alles perfekt! Du bist an Bord! Genau. Manchmal haben wir euch ja so Szenen gezeigt, wo sie zwei zum Beispiel sich irgendwie die Stege drauflaufen oder sich durchbewegen. Und wir haben gar nicht gezeigt, was sie reden. Vielleicht haben wir schnell vorwärts gespult und so. Und die Gespräche sind noch ganz interessant gewesen. Ich würde sagen, hören wir mal ein bisschen rein, oder? Das frage ich mich auch. Was kommt erst nachher? Langsam, langsam, langsam. Habe ich vergessen. Aber hey, was kommt jetzt nochmal? Das Licht ist ab. Oh ja, warte mal, ich muss raus. Ja, nein, ist gut, lauf, lauf. Dann zwei, hallo. Jetzt Achtung, das Licht kommt. Hey, das Licht ist gekommen. Wisst ihr, warum ist das Licht nicht gegangen? Da ist eine riesige Baustelle. Ich muss mal schauen. Das Licht geht da drin. Mann, ich hab gerettet da unten. Ich hab gerettet den Lauf. Mal schnell. Könnt ihr ein bisschen langsamer laufen? Okay. Langsamer und ein bisschen mehr Abstand. Hey, das war ihr so. Hä? Zu dir? Zu der Kamera. Zu mir, ich will ja. langsam laufen. Ich bin nachher gespult, weißt du? Genau. Ja, wirklich, ich könnt wirklich langsam. Also einfach, dass ich gut Zeit habe zum Hinschauen. So ist gut. Genau. Also Nathalie, was hast du geschaut? Ja, so ist perfekt. Some good news. Nein, ja, ist mir gut, ich habe auch geschaut. Ja, macht mich Freude. Es ist gut, dass es das gibt. Ja. Ganz ehrlich. Sie sind wirklich coole Leute. Oder? Es gibt so richtige Freunde. Super, dann aber einfach laufen lassen. Ich habe das Gefühl, es hat irgendjemandem gegeben, der weiter verspricht. Ich bin so langsam. Also wenn es gut ist, fast forward. Und ich suche mir jetzt einen Ort, wo ich schnell anparkieren kann. Ich habe wirklich das Gefühl, das Gimbal passt sich da rechts. Ich bin da rechts auf dem Parkplatz. Was passt da rechts? Das Gimbal passt sich den Fliehkräften auf dem Auto. Sollen wir jetzt noch sagen, wir sind jetzt da? Jetzt muss ich aus dem Auto raus, oder? Sollen wir sagen, wir sind jetzt da? Ja. Jetzt sind wir hier angekommen, jetzt sind wir alles ausladen. So schön im Obersachsen! Nein! Wie im Bayern. Gut, also. Wir laufen irgendwo und ich mache eine Pause. Ja, genau. Also alles gut. Aber jetzt sind wir ja nicht drin. Nein. Aber ja, okay. Wir laufen und wir sind in schönen Bergen, Schau mal, dort ist schön. Ja, genauso chaotisch wie der Knüsli manchmal ist, sind auch seine Aufnahmen gewesen. Genau. Auch der Knüsli hat nicht immer alles auf Anhieb geklappt. Manchmal ist er sich mit dem Heidi Gschwind nicht ganz so einig gewesen. Oder vielleicht haben sie im Vorfeld die ganze Szene auch nicht so ernst genommen. Wir schauen mal ein bisschen rein. Was? Darf man nicht. Jetzt brauchen wir den Timo! Ja, genau. Du darfst nicht auch Kopf schütteln, aber nicht zwischen, ist gut, aber. Oh, das ist nicht schlimm, wenn er runterkommt. So, so, kannst du jetzt so die Hände rauf tun? So. Wahrscheinlich, nachher tue ich für dich reden, ist gut. Was macht der Micha derzeit? Da rechts. Nein, da links würde ich bei dir vorne. Micha, du gehst in Ohnmacht, oder was läuft bei dir? Oh. Ja, du kannst ja mit einer Hand so brüllen, heben, wenn du willst. Genau, was machst du, Micha? Gell? Kannst du, oder? Ja, du kannst das stumm sein. Perfekt. Nein, das gibt's ja nicht. Johnny, kannst du das Mikrofon... Oh nein, du musst nicht. Ja, zu mir, aber nicht rein. Nein, du musst mit der Kleidung zu mir rein. Kannst du? Ja, bei mir kannst du es nachher abziehen. Ja, genau. Aber zuerst musst du noch gerade ausschauen. Ja, du musst noch reden, also Johnny redet. Erst, also sag, wie merkt der, wenn er muss laufen? Du kannst anfangen, nachher schaust du dir runter. Dann sag ich, Sapperlot, das ist aber nicht gut rausgekommen, nachher läufst du raus, ist gut. Und die Kinder schauen live dann mit nächsten Sonntag, wo sie angehen. Danke vielmals. Dankeschön. Ich bin Filmer, ja. Und BAM! Oh, ich über den Kopf! Aber ja, du musst den Sack und Was? Bei der Kindersendung. Was hast du? Glaubst du einfach nicht. Jetzt machen wir alles in einem Shot. Ja. Du kommst dort hinten rein, gehst und du bist schon am Auspacken und er filmt alles mit einer Kamera. So. Dum, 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 Gewalt in dum, der dum, Kindersendung. dum, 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 dum. Besser als Gewalt im Wald. Oh, der Ja, du kommst hier rein. Ah, dann sehen wir, wie ich es von außen aufmache, die Tür. Nachher stehe ich so in die Tür runter. Genau, ja. Stehst und nachher muss ich schnell schauen, dass ich da einen glatten Schott reinkomme. Bekomme. So. Da. Nein, ist gut. Hallo, hallo. Hallo, ich lebe dann noch. Keine Angst. Aha. Vielleicht von da hinten dann so zu laufen kommen. Ich filme dann da runter. Also warte schnell. Hallo! Grüezi wohl. Ist es gut mit der Abfallsekte? Ja, Ja, es ist nicht. Ich glaube, der ist auch Abfall jetzt. Hallo! Warte, sollen wir noch so einen Shot noch so machen? Genau. Jetzt kannst du deinen geübten Klopf nochmal machen. Also, sei bereit. Nein, also ihr schaut über, hä? Ja. Gut, also ihr könnt... Wir können mehr über. Also wir können Nein, stopp. Ist ein bisschen zu schnell gewesen. Gut, also los. Wir haben gerade die Meldung bekommen, dass Le Professor leider disqualifiziert wird, weil er verantwortlich ist für die Entführung von Heinrich Schwind. Was? Ich hab nichts getan. Ich bin unschuldig. Nathalie, geh auf die Seite! Ich war nicht. Ich war nicht. Wirklich. Ich war es nicht. Ui nein, das ist jetzt gerade, sie ist gerade im Schock, wir müssen jetzt einfach versuchen weitermachen und als nächstes kommt gerade der Doktor, Professor Alois Knüsli. Ja. Also, schau, jetzt machen wir es so. Ja, dann sehen wir dich gar nicht. Jetzt musst du aber da schauen. Jetzt musst du da schauen. Du schnell ein bisschen. Ah, nein, jetzt musst du noch kurz in die Kamera schauen, oder? Ja. Also, du schaust noch kurz in die Kamera. So, und nachher über. Nachher Iseli, Sie Löhn, was haben Sie wieder gemacht? Dann fährst du um. Mir nach Marsch! Und dann läufst du vor. Du rennst dann rein, gell? Ich lebe noch so. So. Hey, Knüsli, was geht, Bro? Yo. Hey, Klatsch, klatsch, klatsch. Das sollte, glaube ich, lange. Unsere Papas auch. Johnny hat einmal mehr. Immer einmal mehr. Geht dir nicht ab. Oh, hat er mir gemacht. Gib ihm. Für kleine Kinder nicht geeignet. Gib ihm. Oh! Gut. Ist besser, oder? Ja, das war lustiger. Du hast im Fall so eine lustige Frisur, gell? Ja. Schön. Ja, zeig mal, was du mit diesen Bratschen machen kannst. Ja, sehr viel. Also. Oh, eigentlich müsstest du zuerst. So, nein, wir machen dann einen Cut. Doch, du kannst sagen, was ich mit den Bratschen kann. Weißt du, was noch lustig gewesen wäre? Ja, du kannst auch da drauf hauen. Weißt du, was noch lustig gewesen wäre? Wenn euch beim Verfügen den Kopf zusammengetätscht hätte. Ja, das hätte ich nicht gedacht. Es fangen wir nochmal an mit der Szene. Ja. Also, nochmal von Anfang, ja. Aber ich habe nicht mehr verstanden, um den Kopf zusammen. 2 Meter Abstand, du Wiggle! Gut. Corona! Holt euch China! Gut. Wuhan miteinander. Mein Name ist Covid, bin 19 und ich komme aus China. Also, bist du jetzt wieder. Alles. Die Covid hat uns verschlagen. Das war der Covid. Er hat gesagt, er muss alles irgendwie sein. Mann, das ist eigentlich schon das ist okay. Ja. Das war schon 19-jährig. 19-jährig? Hast du den Namen gesehen? Covid? Nein, das Wuhan ist einfach gefährlich. Woran hat's gelegen? Wenn wir noch eine Episode mit Pep zusammen haben. Ja, aber wir nicht zu lang. Ja. Gut. Ja. So Amerika ist schon schön. Die Freiheitsstatue. Take one. Soll sie noch mal zeigen, wie es geht? Ich denke, du hast extra einmal falsch uns. Nein, schau ja. Wieso nicht? Wir müssen keine Länge reinbringen. Nein. Doch, ich hätte gedacht, Das machen wir dann mit deiner Wahlkampfrede. Nein, weißt du, ich tue einmal falsch schiessen, nachher regt es mich auf und nachher komme ich einfach hin und leg's drüber. Okay, das ist auch gut. Dann ist gut, ja. Dann ist wieder Knüsli-like. Einfach geh weiter aus dem Bild. Dann ist wieder Knüsli-like. Entspann dich. Gut. Du kannst noch ein bisschen, schaust noch ein bisschen mehr rauf. Also ich probiere es zweimal, zwei Fehlschüsse. Okay. Kannst du so? Oh, mal, du, hä? Das Amerika ist schon noch ein schönes Land. Aber wie viele Viecher hat es so rum? Findet ihr nicht auch? Die Freiheitsstatue. Mist. Ah, du musst diese Improvisation machen. Ich hätte jetzt einfach durchgezogen, ja. Ja. Yeah! Hadig! Also, third time's the charm. Sehr gut. Sonst war es super gewesen, Michael. Hallo, herzlich willkommen zurück. Mein Name ist Nathalie und das ist meine Schwester die Noemi. Ja, den Satz habt ihr sicher ungefähr 1000 Mal gehört in der letzten Folge. Und vielleicht habt ihr euch auch schon gewundert, warum wir immer das Gleiche sagen. Jetzt ist es eben so, am Anfang haben wir das nicht gesagt, dann haben die Leute gewusst, dass wir Schwestern sind. Und wie ihr ja wisst, hat es nachher geheißen, wir müssen ein bisschen Abstand haben wegen der aktuellen Situation. Aber wir sind ja Schwestern und darum dürfen wir ja zusammensitzen. Und darum haben wir immer wieder müssen betonen, dass wir Schwestern sind. Und darum hat der Josh auch immer wieder so Banner eingefügt und so Symbol, wo steht Schwestern, Schwestern wohnen zusammen. Das war alles wegen dem gewesen. Genau. Und das gleiche Problem haben wir am Anfang auch beim Singen gehabt. Die erste Szene, die ich euch zeige, da sehen ihr Christina und Micha ganz nebeneinander, fast übereinander stehen. Das haben sie dann uns auch gefunden, das ist nicht so gut. Und die sind eben nicht aus der gleichen Familie, die müssen auseinander. Und dann haben wir angefangen, auseinander zu filmen. Und lustig ist auch noch, manchmal hat es bei gewissen Liedern zwischendrin hat's keine Bewegung gehabt. Und dann können wir euch mal zeigen, was die Musik, Christina und Micha und Tamara gemacht haben in dieser Zwischenzeit. Und sonst steht nur noch Gina und... Am besten stehst du gerade auf und wir singen miteinander. Gott ist groß. Wieder das Gleiche. Aber ist eh gut. Ich habe Entschuldigung. Jesus kam für dich. Jesus kam für mich. Jesus kam für dich und mich. Also, der Josh hat uns also auch einen richtig grossen Beitrag gegeben. Nebst dem, dass er geschnitten hat, gefilmt hat und uns so viele Sachen geholfen hat, ist er schlussendlich der gewesen, der uns gesagt hat, ob wir es jetzt gut genug gemacht haben oder nicht. Es ist nämlich so, dass wenn wir die Moderation gemacht haben oder der Joshua Geschichte oder so, dann sind wir manchmal nicht sicher gewesen, ist es jetzt gut gewesen vom Ton und von der Länge und vom Inhalt. Dann haben wir immer zum Josh geschaut, der hinter der Kamera gesessen ist, und wenn er genickt hat, ist gut, dann haben wir gewusst, jetzt ist es gut. Und jetzt haben wir mal ein paar von diesen Tonaufnahmen hören, wo der Josh eben sagt, ja, ist gut, oder manchmal auch, nein, das müssen wir nochmal machen. Du musst ihn ja eh fragen, bist du jetzt Doktor oder Sportler? Ich meine, ich bin Doktor, das kann ich endlich mal geschwind sagen. Weißt du, ich mache die ersten 4 Sendungen nicht mehr geschwind sagen. Und nimm es jetzt Doktor. Ja, ich habe es jetzt auch schon gedacht. Ja, aber ich kann ihn noch fragen, das mal. Du fragst ihn, du musst ihn noch fragen. Bist du ein Sportreporter oder nur Reporter oder so? Und dann kannst du sagen, ja, Noemi denkt immer, du bist ein Doktor. Ich habe es so gemacht, dann hätte ich Das ist super gewesen. Ja. Alles gut. Also, das ist ein bisschen viel. Boah, sie sagen etwas! Und du hast doch abgestanden. Oh, jetzt ist gut. No way! Dann singen wir das zusammen. Ich finde super. Der Detail so sehr schön. Ist es gut gewesen, meinst du? Ja, finde super. Also eigentlich habe ich es gut gefunden. Ich meine, Abraham erklärt, also der Camelo erklärt so, dass Abraham die Geschichte. Also nicht mehr durchlassen, ist der Chef. Das hat ein bisschen weird gedacht. Nein, du hast es nochmal aufgegriffen. Du hast jetzt mehr als nur den Leitgedanken. Du hast einfach die Geschichte nochmal schnell aufgegriffen. Aber ich finde, wir haben es echt gut gefunden. Okay. Ja gut, du. Letztes Mal beim Quiz hast du extra langsam geredet und dann habe ich gedacht, jetzt hast du es gerade übertrieben mit dem langsam reden, weißt du, im Moment. Aber nachher in der Aufnahme ist es aber eigentlich gut gewesen, gerade jetzt im Film. Ich habe und gedacht, Noemi hat sich verschluckt und kann das Wort nicht sagen. Guten Tag, Antwort. Was? Nein, du hast wirklich in der Antwort, du hast ja Antwort A, B und C noch vorgelesen, gerade von der dritten Frage. Ah ja, ich habe aber nachher in der... so mega schnell. Ja. Ja, du so A, B, C. Aber ich glaube, es ist gut, dass es deutlich war. Ja. Ich habe auch, während du es gesagt hast, ich bin nebendran gesessen und dachte, oh, du redest jetzt extra langsam. Aber nachher habe ich die Aufnahme angehört und dann habe ich gefunden, doch, es ist gut und es ist deutlich gewesen. Also okay, wir machen es noch, Versuchen es mal ein bisschen langsamer. Also letzte Woche haben die schon ziemlich gestritten gehabt. Haben sie sich schon ziemlich gestritten gehabt? Ich finde es auch schon ziemlich gut. So. Okay. Oder? Mhm. Ja, also ich kann ehrlich sagen, wir können es nochmal machen. Aber nicht voll über die diskutieren. Wir können es ja nochmal machen und dann entscheiden wir. Also machen wir nochmal eine Version. Also was sagen wir? Wunderbar. Ist gut. Wunderbar. Sehr gut. Wie geht's dir? Kennen wir den Weg? Kommen mit. Sag das immer wieder. Warte, Messi. Ich glaube schon, aber ich muss schon schauen. Jetzt wollen wir mal schauen, was er noch ausprobiert hat. Gut. Sehr gut. Wir wünschen dir ganz einen schönen Tag und freuen uns, wenn du nächste Woche wieder einschaltest. Bis dann. Tschüss. Sehr gut. Sehr schön. Super cool. Ich kann mich da lachen, weil es gesagt hat, ich habe die Josh nicht durchgesetzt. Ich habe schon gedacht, wenn sie nicht verputzt, Manchmal würdet ihr vielleicht auch noch gerne sehen, wie das denn so hinter der Kamera ausgesehen hat. Also wirklich, wenn man 180 Grad umdrehen und schauen, wer ist denn hinter der Kamera gestanden, hat es dort auch so super aufgeräumt ausgesehen wie vor der Kamera, oder vielleicht ist es ein riesiges Chaos. Und wir haben ein paar Aufnahmen gefunden und die zeigen wir euch gerade. Und nachher, die letzten 5 Episoden haben wir ja noch mit Greenscreen gearbeitet. Das haben vielleicht ein paar von euch vermutet, vielleicht haben ein paar sich einfach gewundert, wieso sind die plötzlich in China und nachher sind sie in Südamerika oder sind sie in Nordamerika, in den USA, all diesen verschiedenen Orten, wie geht das überhaupt? Das ist ganz eine einfache Sache, wenn man es mal ein bisschen draussen hat. Und ich habe euch ein kurzes Erklärungsvideo gemacht und der kommt auch noch gerade. Ernst ist doch ein cooler Name. Der Großvater heisst das so. Also jetzt könnt ihr nicht ganz ruhig sitzen, Kinder, gell? So wie ganz brave Kinder, so wie ihr immer sind. Irgendwie sehe ich das noch. Muss ja einer gerade lachen. Schlimmer als Zara. Ja. Sie können bei Ismail reinfahren. Hast du das geglaubt? Ich glaube, Gott hat es uns versprochen, auf so viele Arten, ich glaube. Und dann kannst du sagen, genau, und dann kannst du sagen, ja, ich glaube das auch, aber eben, darum habe ich die Idee, um noch ein bisschen nachhelfen. Wir sagen deine Eltern, oder haben sie einmal gesagt, wenn es... Sie haben eigentlich gar nicht mit mir geschumpft, sie haben immer gesagt, Johnny, heute ist wieder ein guter Tag. Du bist brav, du hast gefolgt. Hast du eigentlich den Vico gefragt? Aha. Das ist Zara. Aber ich als Abraham, ich kenne den Johnny gut. Wir waren mit Johnny im Kinski in der Spielgruppe. Wir haben zusammen Auto gerollt. Zara, stimme zu. Also Johnny kommt viel, viel später erst. Nein, der Johnny ist mit mir in Kinski. Der beste Freund von Johnny war der David, nicht der Abraham. Mit dem Dave zusammen. Wir haben dem Dave gesagt, wir sind Kanton Bern. Ist fast ein bisschen viel, oder? Findest du das? Ah ja, bald. Oder Rebecca, du fängst jetzt an essen. Du kannst eigentlich auch mit. Ah nein, stimmt nicht. Hallo. Hallo. Ist gut. Ja. Was hast du gemacht? Okay, ich komme erst, wenn du etwas sagst. Aber es ist perfekt. Ja, so schön. Mit dem Sack ist ein Schwindel geführt worden. Der Abraham ist der Täter. Abraham, du. Alle ruhig. Also erstens, der Abraham redet nicht. Er ist 100 Jahre alt. Ja, aber Wie alt Rose kannst du schon sagen. Wie alt ist der Ein Abraham? Rentner rennt nicht mehr. Früher hat man nicht gewusst, dass er Arthrose ist. Nein, wie alt ist der Abraham geworden dann? Arthrose. 100, wo der sagt, Ja, das ist gestorben. Nein, er hat nachher Arthrose. Ja, wie lange ist er hat noch mehr Kinder bekommen. Aber eben, wie lange ist er, wie lange hat er 60 gelebt? Ja, wenn er so alt geworden ist, dann ist er doch mit Hunderten noch etwa so wie wir jetzt mit Nein, 60 sind. es ist unmöglich gewesen, ein Kind zu bekommen. Nur weil ich ein Rentner bin, rentiere ich Das ist etwas anderes als das. Das ist nicht mehr Ja, aber von der Frau her. Oder? Also, Moment, sorry. Ist auch sicherheitshalber. Gut. Ton läuft. Also, ihr dürft einfach anfangen. Wann immer ihr ready seid. Wir sehen uns dann nachher wieder. Bis dann. Sorry. Du kannst jetzt in der Revolution neu sein. So, jetzt. Das kann man vorstellen. Das ist nicht, kann ich auch nicht. Das ist ja mega crazy, Mann. Das Ding ist, wenn du so lange gespielt hast, besser. Also. Aber du musst noch gerade direkt was ist. Ja, voll. Wirklich schnell. Okay. Ist gut gewesen? Ja. Ich muss auch schauen. Oder sollen wir den Ton, wenn Sie da auf dem Auto reden, sollen wir das gleich schnell das Gerät da haben? Ich glaube, es wäre fast besser. Weil du kannst ja dann mischen mit meinem Mikrofon. Nein, das ist gut. Ich heb's einfach hinter. Willst du noch was legen? Weil ich muss da, ich muss da ein bisschen die Helligkeit aufnehmen, wenn ich... Warte, darf ich kurz schnell? Ich muss schnell ein bisschen die Helligkeit aufnehmen. Aber es ist eh die falsche Richtung, gell? Wir sind nach der Falsch. Ja, tipptopp. Falsch. Passt. Gut. Tipptopp, thank you. Der Typ da hinten winkt mit dem Daumen und es geht wunderbar. Das heisst, es läuft. Ja, das Wetter Jetzt musst du mir aber noch... Blumen. Jetzt musst... Ja eben, aber dann musst ich klopfe mit meinem Ja, noch geht's zum Boden. Ich mal probieren. Ich habe nie im Leben jemandem... Oh oh. Okay, bist du bereit? Also Moment. Ah, ich übe zuerst. Hä? Ja. Also, üben. Wow! Geht das so? Knapp! Aber dich darf man nicht sehen, oder? Was ist das Ziel von dieser Sendung? Das Ziel ist eigentlich, also das ist jetzt die Idee gewesen. Ja, ich klopfe, denk da oben ab, Kokosnüsse. Aber es ist ja jetzt... So gut. Aber vielleicht musst du zuerst ein bisschen klopfen. Ja, ich muss zuerst ein bisschen klopfen. Ja. Das wäre schon so einfach. Nein, schau, du musst ein bisschen klopfen. Dann. Und nachher musst du dich zu der Kamera drehen und sagen... Ja, irgendetwas dazwischen. Irgendetwas dazwischen. Du kannst ja so machen, bis ein paar oben runterfallen. Irgendetwas dazwischen. Du kannst ein paar Steine Du musst dich zu der rühren. Kamera drehen und du musst sagen, bevor es weitergeht mit der... Das ist ein Werbeblock, oder? Ja, genau. Mit dem Erfinderwettbewerb. Und Frage 3 ist... Warum hat Ruth bei ihrer Schwiegermutter der Naomi bleiben? Oder was noch möglich wäre, jetzt, wenn er aufgehört hat zu reden, jetzt hat er immer noch von ihm geredet, jetzt könnte man vielleicht nicht einmal allgemein, weißt du, auf die Sendung zu reden kommen. Vielleicht ein Rückblick, jetzt haben wir ja das Abenteuer Wüste gehabt, 6-mal. Ich weiss nicht, ob es passt, weißt du, irgendwie so. Nein, wie können wir das sagen? Irgendwie jetzt so, eben wir haben abgeschlossen gehabt, die Wüstensand und jetzt geht es weiter mit die Heimfrau der Wanderung. Sollen wir das nicht nachher sagen und dann jetzt irgendwie das Lied über die Geschichte? Ja. Weil dann ist wie... Weißt du, wir können es einen Trailer in der Zwischenmoderation ankündigen. Weil dann ist jetzt noch ganz um den Knüssel. Und nachher, wenn der Knüssel vorbei ist, dann könnt ihr sagen... Ich habe einen neuen Beruf, ich bin Bauchredner, das ist meine Bauchrednerpuppe, der Timo. Der Timo kann reden. Oder wir machen so, du darfst deine Nase anlassen und ich habe meine Nase im Kopf. Oder ich habe zuerst deine Nase an und nachher langst du nicht meine Nase an, aber ich meine. Ist gut. Okay, du langst an Micha seine Nase an, der Micha langt am Joel seine Nase an, der Joel langt am Josi seine Nase an. Ich kann sagen, ja, eben, mal schauen, was Johnny eigentlich eine glanzvolle Idee kann umsetzen kann. Oder sie geben mir das Tablet und sagen, du kannst mal schauen, dann stehe ich Du betrugst das ganze Teil und die Zivilisiert. Wenn ich so da mache. Dann kannst du auch. Ja, fängt er an rumfahren. Oh, ich habe meine Werkstatt dafür, oder irgendwie so. 360 Grad einmal bitte. Ja, ich bin schon am Filmen. Ich bin am Filmen, ja. Schau da. Schau jetzt die gute Idee. Hast du etwas, was dir gefallen Da hat es ein paar sehr glanzvolle Ideen. Ja, super. Da kann ich sicher ein paar umsetzen. Ich muss aber für das in die Werkstatt gehen. Gut, mach das. Sehr gut. Pizzakurier? Zahnarzt? Die Kamera rennt niemand mehr. Ich kann schreiben, Gebirgstraining. Oh, dann schreibe ich am besten noch an, für wer es ist, und dann für den Gämsli. Und nachher kommst du rein und nachher erkläre ich dir, warum ich das mache. Nachher sagen, komm, wir können das das erste ausprobieren. Kraft. Ja, wenn wir das mit der anderen prüfen. Ja, doch, ja. Mach mal. Es ist anders. Es ist kein Mensch dort gewesen. Machen wir schnell Pause? Ich glaube, das ist jetzt laut. Jetzt kann ich einen leicht anderen Blickwinkel nehmen. Das hat der Gladys dafür. Kein Problem. Jetzt können wir noch mal eine andere Perspektive nehmen. Einfach am Boden gewesen, sie ist fertig gewesen, sie hat gesagt zu Gott, ich kann nicht mehr. Achtung. Ja. Also, Kinder, Weltreisen geht ganz einfach. Und zwar muss man einfach so schnippen. Man kann stehen bleiben, wo man ist. So, wie ich jetzt da stehe. Und ich mache einmal so. Und ihr kennt es, das war da bitte auch schon mal gewesen, Ägypten. Genau. Ich würde sagen, Kontinent wechseln. Vielleicht braucht es einfach noch ein bisschen fester schnippen. Mal einen Kontinent wechseln. Zack! Genau. Ups. Indianer, sicher irgendwo hinter der Ecke. Fühle mich nicht so wohl. Kontinent einfach ein bisschen südlicher. Südamerika, Wasserfälle. Können wir jetzt auch klatschen. Und jetzt, sieht man aus, hä? Voll keine Wasserfälle. Aber, ja. Irgendwann haben wir es auch gesehen. Ich würde sagen, man kann auch klatschen, geht auch. Zum Beispiel, was passiert, wenn man A, U, U, H, U, Alter. Ja, gut. Ich kann mich wieder zurück auf die Erde. Vielleicht ganz tief in eine Höhle rein oder so. Also klatschen und dann. Ja. Ich glaube, ich will wieder ein bisschen etwas Trockenes. Ja, wo sind die Chinesen noch gewesen? China, hä? Chinesische Mauer. Zack. Gut. Man kann sich auch einfach nur so wünschen. Man kann so wünschen, ja, ich wünschte gern, ich wäre in Paris. Wow. Ganz sanft gewesen. Also ich finde Weltreisen so etwas Einfaches. Ich weiss nicht, wieso das nicht mehr von euch auch machen. Und wenn man wieder zurück will, dort wo wir sind, man einfach so machen. Ja, sind wir wieder da. Mit dem Trick 77 oder wie man soll sagen. Greenscreen, ganz einfach. Damit sind wir schon am Ende von unserer Kinder-Online-Sonntagsschulserie. 21 Mal haben wir uns da gesehen, haben Geschichten zusammen gehört, Lieder gesungen, Wettbewerbsfragen gestellt. Und das war jetzt die 22. Folge, die etwas spezieller war. Wir wollen uns mega herzlich bei euch bedanken. Mega cool, bist du immer dabei gewesen. Und nicht nur uns drei hat es mega Spass gemacht, sondern dem ganzen Team. Mega lässig war es mit euch. Ja, und wer weiß, vielleicht sehen wir ja den einen oder anderen von euch schon gleich wieder mal in Dübendorf. Wir würden uns auf jeden Fall freuen, euch mal live zu sehen. Schön, sind ihr da gewesen. Und was auch ganz schön war, dass wir haben ja so ab der 5. Folge angefangen, Wettbewerbsfragen zu machen. Und viele von euch haben fast jedes Mal ausgefüllt. Und leider hat es nicht ganz für jeden gelangt, für mal einen Preis zu bekommen. Aber es hat uns mega gefreut, dass ihr so dabei gewesen sind, dass ihr wirklich aktiv gelost habt und auch die Fragen dann richtig beantwortet habt und uns manchmal auch noch etwas Nettes dazu geschrieben habt. Das hat uns mega gefreut. Ja, und Sind wir jetzt am Ende, Josh? Ja, ich habe noch so ein paar Sachen gefunden, die wie einfach nicht zu all den anderen Kategorien gepasst haben. Aber wir können das jetzt einfach am Schluss noch ein, Voll, das ein paar, so, einfach so querbeet verschiedenste Sachen. Dann wünschen wir euch ganz viel Spaß noch mit diesen wirklich letzten Szenen von diesen 21 Folgen. Wir verabschieden uns da zum letzten Mal von euch und nochmal Dankeschön, sind ihr immer dabei gewesen. Tschüss zusammen. Tschüss. Tschüss! Junge Timo, drück mal zweimal da drauf. Josh, Da. die Frage ist, wo machen wir das? Das ist wieder Ah, jetzt passiert nicht viel. Aber schau jetzt ist es so. Jetzt musst du drehen. Und weißt du, Tabitha erzählt, wo filmt's die Heime. Das heisst, was macht die Moderation Und jetzt nochmal drücken. Jetzt. Nein, da, jetzt ist schon passiert. Jetzt dreh nochmal. Das passt noch. Jetzt musst du zweimal drücken. Zweimal. Zweimal da. Tada. Jetzt ist es wieder schnell. Wir kommen nächste Woche. Also, ich komme mit Kind sowieso. So, jetzt. Ist gut, nein, du musst. Nein, und da? Da! Da drückst du, jetzt ist es gesperrt, jetzt kannst du nicht mehr drücken. Jetzt müssen wir einfach schnell ein bisschen sprechen. Dann müssen wir. Jetzt ist es wieder nicht mehr gesperrt, jetzt ist es wieder gesperrt. Jetzt ist es wieder nicht mehr gesperrt. Ja, sie haben mir etwas zu besprechen. Also, Du musst wir abschalten. machen jetzt. Nein. Doch. Wir müssen jetzt Wir können das Das ist jetzt auch kein Kopf mehr, weißt du. Ah, Was? Wenn du im Plenum hörst, was ein anderes ist. Ein bisschen schräg, ne? Ist ein bisschen schräg. Auf seinen Stuhl. Es muss einfach alles wieder da sein. In einem Jahr. Wenn das so irgendeine Kiste schon ist, das ist so also tust du das einfach, alles neben dich anstellen. Ja, beim Tisch verteilen. Konzentration bitte. Anwesend. Konzentration. Konzentration ist da, aber Angst und Geld habe ich keine. Tipptopp. Also. Jetzt muss ich schauen, wo sieht es schöner aus zum Film. Kann ich es wieder geben? Vereins. Ich möchte erwähnen, zu der Sarah, umgekehrt ist sie ein sogenannter Harass. Tun wir Kamera mit der Kamera filmen. Das ist ein interessantes Experiment. Wie reagieren die Zuschauer, Wie heißt der wenn die Freund- Kamera mit der Kamera gefilmt wird? Wie heißt der Freund der Kamera? Der Kamerad. Und er kommt aus Kamerun.